Wasser. Du willst, dass ich dir Wasser gebe? Ich bin eine von denen, verstehst du? Eine Samariterin. Ich soll dich um Wasser bitten, weil das Wasser, das du mir geben willst, meinen Durst für immer stillen wird. Woher willst du meinen Hunger, meine Durst kennen? Ich soll meinen Mann holen? Ich habe keinen Mann. Eine Frau, die fünfmal verheiratet war, will doch keiner mehr haben. Warum auch? Ich bin doch nichts mehr wert. Ich bin doch nicht mehr wert. Ich bin doch nicht mehr wert. Ich bin doch nicht mehr wert. Vielen Dank.